und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Cute Clay. Mein Name ist Anna und wir machen uns heute süße kleine Pizzastücke. Im Übrigen essen wir die nicht, sondern wir hängen sie uns um den Hals. Wir verwenden für unsere süßen kleinen Pizzastücke Zenit in der Farbe Gold. Fast wie bei einem Pizzateig rollen wir uns eine große Kugel und rollen das Ganze dann flach aus. Jetzt kommt nicht Mehl, sondern Maisstärke, damit unsere goldene Teigmasse nicht kleben bleibt. Zum Ausstechen verwende ich hier einen Teil von einem Rohr. Funktioniert tadellos. Ich möchte den Teig und Anführungszeichen nicht einfach so auseinanderziehen, also verwende ich ein wenig Babyöl und ein Feuchttuch und ziehe mit dem Feuchttuch quasi ein bisschen die Form auseinander. Am Ende soll das Ganze einfach ein bisschen unförmig wirken. Für unseren Pizzabelag verwende ich 4 verschiedene Farben, und zwar ein rosa-rot, ein gelb-grün und dunkelgrün. Ich schneide es in kleine winzige Teile, so wie hier, und gebe danach Fimo Liquid hinzu. Das Ganze wird dann gemixt und verteilt. Ich verwende hier eine kleine Mini-Malerspachtel und das mache ich so lange, bis es fast flüssig ist. Danach verteile ich es direkt am Pizzaboden. Weiter geht's mit unserem Grün. Das Grün werde ich jetzt nicht so lange mischen, bis es flüssig ist, sondern es soll noch ein bisschen grob sein, also kleine Stückchen zu sehen sein. Mein Käse ist noch nicht flüssig genug, ich gebe noch ein bisschen Fimo Liquid hinzu und verteile es noch ein wenig. Und dann vermische ich auch schon mein Dunkelgrün mit dem Fimo Liquid. Auch hier sollen kleine Stücke übrig bleiben und es soll nicht ganz flüssig sein. Das jetzt wieder auf der Pizza verteilen. Achte darauf, es gleichmäßig zu verteilen, damit jedes Stück auch etwas abkommt. Der Käse ist immer noch nicht perfekt flüssig, aber ja, man muss nehmen, was man bekommt, ne? Ich glaube, das Fimo war einfach zu hart. Ich verteile jetzt trotzdem den Käse einfach ein wenig mit so ein bisschen Cheddar-Style. Aber gut. Gut, man kann nicht alles haben, ne? Ich habe hier ein Glitzerrot, ihr könnt nehmen, welches ihr wollt. Dann habe ich etwas Weiß genommen und direkt darauf gelegt. Das Ganze dann eingewickelt mit dem Rot. Ja, und dann nochmal ausgerollt. In 4 Teile geteilt. Nochmal zusammen ausgerollt. Und wenn man das dann in kleine Stücke schneidet, ergibt es eine kleine süße Salami. Oder Wurst, je nachdem. Ich habe meine Salami dann noch ein wenig kleiner gemacht und die kleinen Stücke auf der Pizza verteilt.
Was hier noch fehlt? Ganz genau, der verbotene Glitzer. Wir streuen ein wenig Konfetti-Glitzer direkt über die Pizza und erfreuen uns an diesem schönen Anblick. Dann pfuschen wir noch ein bisschen mit dem Dotting-Tool herum, slicen das Ganze schon mal etwas vor, pfuschen so lange, bis es hässlich aussieht, lassen es im Ofen ein bisschen backen und lackieren dann mit Fimo-Klarlack die Salami. Jetzt schneiden wir uns noch kleine Pizzastückchen zu. Dann stellen wir die Kamera nicht um und bohren mit dem Handbohrer Löcher in die Pizza und es sieht kein Mensch, weil es nicht im Bild war. Dann versuchen wir einen Biegering durch das Loch der Pizza zu bringen und schließen den Biegering. Ich habe hier noch einen kleinen goldenen Anhänger dazu gehängt. So sieht das Ganze irgendwie ganz niedlich aus. Ja, und dann brauchen wir eigentlich nur noch die goldene Kette. Einen Verschluss. Ich habe hier einen Karabinerverschluss und noch einen kleinen Biegering. Und einen zweiten Biegering benötigst du dann für das andere Ende noch. Das Ganze befestigst du jetzt direkt an der Kette. Natürlich stellt die Kamera wieder nicht scharf. Ich mache hier den Biegering zu, sieht aber kein Mensch. Gut, und ans andere Ende kommt jetzt ein weiterer Biegering. Schauen wir mal, ob das noch scharf wird. Ich verwende hier noch eine zweite Zange, damit alles klappt. So, und nun kann die Kette auch schon durch die Pizza. Zack, Karabinerverschluss zumachen und fertig ist unsere Pizzakette. Ich bedanke mich fürs Zusehen, ich hoffe, ihr hattet Spaß und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis bald, ciao! You got me running like I'm losing my mind. All for you. I feel with every little step I take, I'm crossing your line.